Da ist der Gölle zusammen mit den Schweizer Gofen und dem Song 144. Es ist Zeit zum Danken den Männern und Frauen, wo mir in der Not unser Leben anvertrauen. Tag und Nacht sind sie immer für uns da. Ist etwas passiert, läuten wir den Retter an. Pressiert zu, du musst schnell Hilfe haben. Leute am 144 Jahr. Du bist der Erste hier, drum vergiss nie. Kennen ist das kleine Lebensretter sein. Ihr habt's jetzt gehört, Können ist zu klein. Jemandem zu helfen und ein Lebensretter zu sein. Kinder lernen retten, heisst die coole Aktion. Ist etwas passiert, heisst Wer hat das Telefon? Pressiert zu, du musst schnell helfen. Mit dem 144 Jahr. Du bist der Erste hier, drum vergiss nie. Kennen ist das kleine Lebensretter sein. Jetzt kommt es auf dich drauf an. Du bist der Erste vor Ort. Falsch machen kannst du nichts, aber es geht um Leben und Tod. Bring das Herz in Schuss, hier kommt der Rhythmus. 1, 4, 4 und 1, 4, 4 und 1, 4, 4 und gib nicht auf, bis die Rettung kommt. Pressiert zu, du musst schnell helfen. Mit dem 144 Jahr. Du bist der Erste hier, drum vergiss nie. Kennen ist das kleine Lebensretter sein. Pressiert zu, du musst schnell helfen. Mit dem 144 Jahr. Du bist der Erste hier, drum vergiss nie. Kennen ist das kleine Lebensretter sein. Kennen ist das kleine Lebensretter sein. Nein. Kennen ist das kleine Lebensretter sein. Der Gölle und die Schweizer Gofen mit einem super Auftritt. Danke vielmals. Inklusive Helikopter an der Gitarre. Gölle, warum liegt dir das Thema so am Herzen? Ja, Kinder lernen retten. Ja, weil das ist unsere Zukunft. Die müssen doch mal etwas Schlaues lernen. Jetzt müssen wir schauen, dass wir das in die Schule bringen. Also. Ja, und du bist wahrscheinlich auch der, der am ehesten Angst hat, dass nicht mal neu mit litzt und eben Hilfe müsste kommen. Ich? Ja. Ja, so alt bin ich noch nicht. Aber ich habe ein bisschen gefährliche Hobbys, ich gebe es. Eben, schau jetzt. Und ich habe übrigens nicht gedacht, dass ich da gerade eine Spontangeburt mache, sondern habe gedacht, zack, Gölle, jetzt üben wir doch das gerade mal. So, Gitarre abgeben, da nimmt sicher jemand die schnell in die Hand und du liegst mal da am Boden. Komm, ich tu sie noch ein bisschen schön so, oder, ablicken. Ja, du bist schwanger. Du ablicken. Hast du gesagt? Psst, keine Widerrede. So, und dann brauche ich Zara. Komm zu mir. Ja. Jetzt bin ich tot. Meinst du, Nicht ganz. wie schlimm ist es, Gölle? Ja, jetzt bin ich natürlich schon ganz schwer verletzt. Ich glaube, ich habe nicht so eine Herzbaracke gehabt. Wegen mir. Oder? Gut. Nein, also, das ist natürlich alles nur halb so lustig. Sarah, wenn es tatsächlich einen Notfall gibt, was machen wir dann? Also als erstes geht man zu dieser Person her und sagt ihr, ich bleibe bei dir, damit sie Aufmerksamkeit hat. Und dann ist das Nächste, was man macht, schauen, ob sie noch schnauft. Und wenn nicht, was jetzt da sozusagen der Fall ist, tut man, wie gesagt, die Herzdruckmassage machen. Sehr gut. Also, wir gehen davon aus, es wäre ein Notfall, der Gölle würde nicht mehr schnaufen. Aber ohne, dass wir ihm jetzt gerade das Rippe brechen, wie würdest du das denn machen? Zeig mal, Sarah. Also als erstes gehe ich da von der Mitte von der Rippe nehmen und etwa unter der Brustwarze durch. Und dort, wo sich die beiden Linien kreuzen, ist der perfekte Punkt, um die Herzmassage zu machen. Und wie würden wir die Herzmassage machen? Zeig mal. Also beim Erwachsenen ist wichtig, dass man es 30 Mal macht und beim Kind nur 15 Mal. Ah, das ist ein wichtiger Tipp. Und dann wird das so aussehen? Ja. 4 und 1, 4, 4 und 1, 4. Schön im Rhythmus. Ja, und ich glaube, das hilft am Göllen, oder? Ah, der Göllen verwacht wieder zurück im Leben. Eine kleine Lebensretterin. Ja, so würden wir uns das vorstellen. Danke vielmals, Sarah, und allen anderen. Schweizer GoFo, merci auch natürlich an Gölle. Der Herr hat übrigens ja das 25 Jahre Bühnenjubiläum, hilft sogar beim Aufräumen. Danke, Chef. Und darum gibt es nach SRF bei den Leuten live Aufzeichnung von deinem Konzert im Hallenstadion, letztes Wochenende. Also wer noch nicht genug hat von dem Gesicht, später weiter schauen. Und du bleibst noch ein bisschen in der Sendung, oder? Schon? Ja, ich würde dich eigentlich zwingen. Okay. Wenn du das sagst, muss ich folgen. Sehr gut. Gölle folgt. Danke für den tollen Auftritt. Der Schweizer Gofen und am Gölle.